Hallo Leute, mein Name ist Martin und herzlich willkommen zu den Wrestling News. Die Themen heute: ein Update zu den Zuschauern für WWE-Shows. Ansonsten wird Velveteen Dream vielleicht demnächst noch ins Main Roster hochkommen und wird Adam Cole die WWE verlassen und möglicherweise zu All Elite gehen. Demnächst wird ja Matt Riddle von NXT zu SmackDown wechseln und ebenfalls gab es ja schon die Diskussion darüber, ob man Dominik Dijakovic zu Raw zieht. Hier ist es jetzt allerdings noch so, dass man weitere NXT-Superstars im Gespräch hat, die dann halt in die Main-Shows wechseln. Und darunter gibt es zum Beispiel Chelsea Green. Die hat sich ja vor kurzem von ihrem Manager Robert Stone getrennt und da gab es ja auch so eine kleine Situation im Tag Team mit Charlotte und so weiter. Deswegen könnte man hier auf jeden Fall das gleich als Aufhänger nehmen, um Chelsea Green dann in die Main-Shows zu ziehen. Allerdings ist sie nicht die einzige, die hier gerankt wird für die nächste Zeit zu Raw oder zu SmackDown zu wechseln. Denn in den letzten Tagen hört man immer mal wieder Io Shirai als Name und auch Velveteen Dream. Velveteen Dream steht ja im NXT-Titelmatch diesen Sonntag bei Takeover in Your House. Und damit muss man ja sehen, ob man, wenn er den Champion wird, dann müsste er als Champion sowieso noch länger bei NXT bleiben oder dann halt nicht. Zu dem Gegner Adam Cole komme ich aber später nochmal. Dann gab es nochmal eine Aussage zu den aktuellen SmackDown-Einschaltquoten. Diese waren nämlich nur ganz knapp über der 2-Millionen-Grenze. Das ist zwar noch okay, aber so wirklich top sind die Einschaltquoten jetzt auch nicht. Und bei All Elite und NXT diese Woche war es so, dass beide Shows im Vergleich zur Vorwoche ein bisschen weniger Zuschauer hatten, aber trotzdem All Elite immer noch vor NXT liegt. Wir hatten 725.000 Zuschauer für All Elite und 715.000 für NXT. Dann hat der Governor von Florida jetzt Stufe 2 angekündigt für den Plan aus der Corona-Zeit und damit verbunden werden jetzt einige Kinos geöffnet, Bowlinghallen und auch einige Konzerthallen, die man bis zu 50% füllen darf. Allerdings nur in Einhaltung der Abstandsregel. Und das ist halt doof. Das ist ja in Deutschland hier genau das Gleiche. Wenn wir alles wieder aufmachen dürfen, also halt auch Shows machen dürfen, aber die Abstandsregel einhalten, dann ist das ein bisschen schwierig, weil du nun mal, wenn du 1,50 Meter in alle Himmelsrichtungen freilassen musst, dann passen halt nicht so viele Leute in so eine Hallen. Und das ist halt ziemlich sinnlos, dann überhaupt zu veranstalten. Man könnte jetzt also so langsam damit anfangen, entweder mehr Fans ins Performance Center zu lassen, aber halt unter Einstellung der Abstandsregeln und so, oder man wechselt dann doch wieder die Halle, wo man auch mit der Abstandsregel mehr Leute reinkriegt, aber ja, dann hat man natürlich auch wieder mehr Ausgaben. Im Performance Center kann man halt mehr oder weniger kostenlos die Shows jetzt machen. Dann ist er diese Woche bei NXT El Hijo del Fantasma unser neuer Ersatz Cruiserweight Champion geworden. Allerdings wurde in der aktuellen NXT-Episode nicht mehr über den Ersatz-Champion gesprochen. Und das hat einfach was damit zu tun, dass man ganz leise und heimlich Jordan Devlin den Cruiserweight-Titel abgenommen hat. Einfach mal so, da ja nun mal Jordan Devlin nicht nach Amerika einreisen darf, um dann halt den Titel zu verteidigen, hat man ihm diesen jetzt also auch offiziell aberkannt. Vorher hieß es ja immer noch in diesem Turnier, dass man einen Ersatz-Champion für die Zeit sucht und Jordan Devlin aber trotzdem noch Champion ist, dass wir dann quasi 2 Cruiserweight-Champions haben, die dann nach dieser ganzen Geschichte halt gegeneinander antreten, um rauszufinden, wer denn der richtige Cruiserweight-Champion ist. Jetzt hat man sich aber dazu entschlossen, dass jetzt El Hijo del Fantasma wirklich einziger Cruiserweight-Champion ist und Jordan Devlin den Titel dann verliert. Dann wurde ja diese Woche bei All Elite angekündigt, dass wir den nächsten Pay-Per-View Fyter Fest doch nicht so richtig als Pay-Per-View haben, sondern Fyter Fest wird immer Mittwoch statt Dynamite ausgestrahlt und zwar über 2 Wochen hinweg. Das heißt, wir haben quasi 2 Tage Pay-Per-View, nur halt ohne dass es ein Pay-Per-View ist, sondern halt stattdessen für die normale wöchentliche Dynamite-Episode. Hier hat man sich dazu entschlossen, dass man auch trotzdem diesen Pay-Per-View-Stil fahren möchte. Das heißt, wir haben längere und größere Matches und der Tag 2 für Fyter Fest, der am 8. Juli ausgestrahlt werden soll, also Tag 1 am 1. Juli und Tag 2 am 8. Juli,
Dieser wird vorab aufgezeichnet und zwar am 2. Das heißt, die Tapings sind am 1. und am 2. Und ausgestrahlt wird dann die zweite Aufzeichnung am 8. Juli. Das heißt, wir haben keinen klassischen Pay-Per-View in dem Sinne, dass wir uns Samstagabend hinsetzen und uns freuen auf dieses coole Event, sondern es ist halt einfach wie die ganz normale wöchentliche Show. Jetzt haben wir neben dem Titelsieg von El Hijo del Fantasma diese Woche bei NXT noch gesehen, dass Drake Maverick einen weiteren NXT-Vertrag unterschrieben hat und damit weiterhin bei der WWE bleiben darf, obwohl er eigentlich Teil der Entlassungswelle war, die ja im April stattgefunden hat. Und jetzt wollte man aber Drake Maverick immer noch weiterhin bei der Company behalten. Diese ganze Story, die das jetzt halt quasi beinhaltet, dass er entlassen wurde, dass er todtraurig deswegen war, dass die Leute, also die Zuschauer, sich auf seine Seite gestellt haben und er dann aber trotzdem noch in diesem Turnier dabei sein durfte und man das jetzt quasi als Story aufgebaut hat. Diese ganze Sache, dass Drake Maverick zum Schluss einen NXT-Vertrag bekommt, das war ursprünglich, so heißt es auf jeden Fall von Triple H, nicht so geplant. Drake Maverick wusste davon auch gar nichts und war halt auch überrascht, dass er halt einfach mal doch einen NXT-Vertrag bekommt. Normalerweise ist das Performance Center hier dafür da, neue Leute auszubilden im Bereich des Pro Wrestlings und dann halt die irgendwann bei NXT und dann irgendwann bei Raw und SmackDown einzusetzen. Jetzt ist es ja so, dass wir durch die ganzen Tapings, die ja da stattfinden, aktuell keinerlei Training im Performance Center haben. Trotzdem hat man jetzt damit begonnen, Online-Kurse für die eigentlichen Talente im Performance Center zu beginnen und dort wird man sich jetzt andere alte Matches angucken und gegenseitig die ganzen Sachen kritisieren, was man da besser machen kann und so weiter und so fort. Das heißt, man versucht das Ganze jetzt zumindest online wieder ein bisschen zu bringen. Die Leute, die allerdings aus dem Performance Center eingesetzt werden, um in den Zuschauerbereichen für die Tapings mit dabei zu sein, die sollen ausgeschlossen sein von dem Training, weil die haben andere Sachen zu tun. Dann habe ich euch ja vor einiger Zeit über ein Gerücht informiert, dass Toni Storm aktuell mit New Japan Pro Wrestlings Juice Robinson sich datet und jetzt wurde aber revealed, dass die beiden auch wirklich zusammen sind. Es gab so schöne Fotos, wo sie sich umarmen und küssen und alles ist schön. Auf jeden Fall sind die beiden jetzt auch offiziell zusammen. Mal wieder ein bisschen Klatsch und Tratsch. Dann gab es in der letzten News-Ausgabe die Info darüber, dass wir jetzt eine kostenlose Variante vom WWE Network haben. Und hier wurde ein bisschen was gedreht, denn eigentlich war es ja immer so, dass der erste Monat immer, wenn man sich beim Network angemeldet hat, kostenlos war, sodass man das testen konnte und dann konnte man immer noch sagen, nö, ist nicht meins, muss ich nicht weitermachen. Allerdings musste man da schon Kreditinformationen und so weiter angeben, damit man dann, falls man doch dabei bleibt, halt gleich die Kohle abbuchen lassen kann. Jetzt durch diese neue kostenlose Version wird das allerdings nicht mehr so sein. Das heißt, diesen einen Monat gratis gibt es ab sofort nicht mehr. Den könnte man zwar immer mal wieder für WrestleMania oder sowas einführen, aber diesen klassischen ersten Monat frei, dieser wird jetzt nicht mehr sein, weil man ja jetzt ohnehin schon kostenlos sehr viel auf dem Network gucken kann und dann kann man ja immer noch sagen, ob man jetzt in die Bezahlversion wechseln möchte, um die Pay-Per-Views zu gucken oder halt nicht. So, dann kommen wir natürlich, wie eben schon angesprochen, noch zu unserem NXT-Champion Adam Cole. Hier ist es nämlich gerade eine sehr spezielle Situation, denn Adam Cole hat aktuell keinen neuen WWE-Vertrag unterschrieben und sein aktuell laufender Vertrag gilt noch bis August. Das ist jetzt nicht mehr so lange. Und klar wird man natürlich versuchen, alles daran zu legen, Adam Cole bei der WWE zu behalten, aber ihm ist natürlich auch bewusst, dass ja alle seine Kumpels ganz zufälligerweise ein anderes Produkt auf die Beine gestellt haben, wo er jederzeit hin könnte. Das heißt, Adam Cole könnte jederzeit bei All Elite unter Vertrag kommen und damit steht er natürlich in einer sehr guten Situation, was die Vertragslage angeht. Er kann also deutlich mehr Geld verlangen und das macht er natürlich auch, denn die WWE muss natürlich gucken, machen wir das, legen wir hier mehr Geld auf den Tisch, damit er uns nicht zu All Elite rennt, oder was passiert da jetzt ganz genau? Außerdem ist es ja hier auch so, wenn man ihm noch mehr Geld gibt, dann stehen die Chancen auch recht gut, dass man ihn dann demnächst auch in die Main-Shows zieht. Also noch ein NXT-Name, der hier mit im Pot liegt für Main-Roster-Caller. So, jetzt sind aber Velveteen Dream und Adam Cole in diesem Topf und jetzt weiß man natürlich nicht,
wie am Sonntag das Ganze ausgeht, wer den NXT-Titel bekommt. Denn wenn Adam Cole keinen neuen WWE-Vertrag unterschreiben sollte, müsste man ihm natürlich vorher den NXT-Titel abnehmen. Das könnte man jetzt machen. Wenn man dann aber den Titel zu Velveteen Dream wechselt und der eigentlich vorgesehen war für Main Roster Call-Up, dann könnte man Velveteen Dream den Titel ja auch wieder nicht geben. Also es ist auf jeden Fall ziemlich schwierig, aber auch extrem spannend für diesen Sonntag, wie man sich da entscheiden wird. Obwohl man daraufhin natürlich immer noch keine Aufschlüsse geben kann, wie es jetzt sein wird. Weil nur wenn man Adam Cole jetzt den Titel abnimmt, heißt das noch lange nicht, dass er dann zu All Elite wechselt. Aber die Chancen bestehen auf jeden Fall und die sind halt einfach hoch. Das kann man halt nicht wegreden. Obwohl er selbst jetzt keinerlei Andeutung macht oder sowas, dass er gehen würde oder Interesse daran hat, die WWE zu verlassen, muss die WWE trotzdem da jetzt einiges dran legen, dass sie Adam Cole halten können, weil der halt einfach eine zu enge Verbindung zu den All Elite Leuten hat. Das ist halt dann einmal schwierig. Soweit auf jeden Fall erstmal der Stand bis jetzt mit den News. Gerne natürlich deine Meinung in die Kommentare. Wo würdest du Adam Cole lieber sehen? Weiterhin bei der WWE oder bei All Elite? So, natürlich auch Daumen nach oben, Abo da lassen, Glocke aktivieren und natürlich Kanalmitglied werden. Nicht nur zum Supporten, sondern natürlich auch für wöchentliche Reviews zu den Weekly Shows. Und dann wünsche ich dir noch einen wunderschönen Tag. Machen nicht mehr so dolle. Wir sehen uns im nächsten Video. Oder natürlich auch am Sonntag im NXT Takeover Livestream. Da könnt ihr euch auch schon drauf freuen. Mit Watch Together, mit wir zocken die Matches vorher. Das wird sehr, sehr nice. Ja, kommt auf jeden Fall vorbei. Und wir sehen uns. Haut rein und ciao.